Hallo, hallo. Hallo, hallo. Ah, scheiß Handy. Ah. Aha. Da sind sie wieder. Oh, was war das denn, ey? Oh, ein dickes Ding. Und zwar kein Satellit. Vorhin der Motorenlärm oder Düsenlärm waren wieder die. Diese F-16 oder was auch immer was ist von den Amis, ja. Da sind sie. Kann man leider nicht erkennen, aber die machen irgendeine Nachtübung oder was. Oder? Nee, die üben wieder nachts Anflug und durchstarten und ja, durchstarten. Starts und Landung und sowas machen die wieder. Nachts. Also, was will uns das sagen? Ich meine, die üben immer irgendwas. Also kann das gar nichts zu bedeuten haben. Muss aber nicht, ne? Und der Mond. Gucken, ob der Mond. Hallo Mond. Mond. Oh, ich hätte ja drauf zoomen können vorhin. Ich doof, ey. Mond.